Mami geht kein hingern. Wenn ich den Finger habe, die Füße, also ich kann es nicht von dort. Guck mal dort, das ist schön. Die Ohrkleidung. Die können wir raus. Finn! Der Remy ist da bei mir, Finn. So. Das geht auch noch hocken. Ui, das ist ja wirklich gut. Ja. Ui. Man spürt den Mond. Das ist eine Höhe. Schau mal. Die macht schön Lärm. Finish bei mir. Voll im Element. Oh, das ist gut. Ja, ist gut im Mund. Du willst lieber gross, aber die sind auch schön. Du schau mal, die sehen mega aus. Ja, wie Glühwürmchen hat das ausgesehen.
Ja, wir sind ins Bett. Boom, boom, Achtung, schau jetzt. Das ist jetzt die große Frau. Genau, da muss noch klatschen, wenn es genau so ein. Ich frage die große. Die kleine Frage. Das ist super. Muss man noch anheulen, der Morgen. Ja. Genau. Bark at the moose. Ja. Schau mal. Die können ja auf die Sache oh ja, der leuchtet immer noch ein paar, ja? Und sogar den Mond schauen. Ja, das sind die Leute, die runterkommen. Oh, schau mal, regnet. Ja. Renny-Effekt. Ein bisschen zu uns, aber... Die ist versprechen. Oder ist auch für zwei wahrscheinlich. Das ist 20, 25. Das ist der Schon mal jetzt gesehen, das ist Nein, da ist 25. Vielleicht ist das der letzte. Ja, der Bank sieht man wieder, gell?
ist es dahinter gegangen. Zum Rolli. Der Rini ist sicher auch das Ding. Das ist schön voll. Willst du mal schauen? Ja, das. Bauchen los. Mit der Folie abdecken. Nein, das ist ja. Der grosse. Gar nicht Platz, so nicht. Was ein bisschen hinten rutschen. Hier sind wir ein richtiger Datsenwurm mit drin. Bravo! Fertig. Mooi, fertig.
deutlich erhöhte Hanglage. 17 Minuten ist jetzt. Wow, schön. Du musst jetzt noch schauen, jetzt ist der gleich fest.